Liebe Facebook-Freunde, darf ich euch vorstellen, that's my new girlfriend, Mermaid, she comes from Treasure Island. Ist ein bisschen leise, ein bisschen sehr soft, aber ansonsten eine Wahnsinnsfrau. Wir haben hier eine tolle Zeit zu haben, wir verbringen am Strand wilde Partys. Morgen Abend geht's ins Thunderbirds zum Konzert. Viele meiner Freunde und Fans sind schon da, pilgern schon vor der Halle, damit sie mich morgen live sehen können. Ich werde euch ein paar Bilder posten von der verrückten Show direkt am Strand. Lasst euch gut gehen, bald bin ich wieder in Europa, werde für euch rocken. Love and Peace from the West Coast. Love and Peace from the West Coast